Salü zäme, willkomme zu einem neuen Video. Heute kocht Gamer Eden und heute kochen wir natürlich Köftespieß. Und für den Köftespieß. Brauchen wir einmal Ich kenn kein Leben, Rinderhackfleisch, keine Bitch. Ich bei mir. Rinderhackfleisch. Brauchen wir ganz sicher mal Paprika, Zwiebeln, Spiessli und Petersilie. Plus, sehr wichtig, Kreuzkümmel. Aber ich habe leider nur Kümmel gefunden, der nicht gemahlen ist. Nachher, was ich noch hinzufüge, natürlich ein bisschen Kurkuma, Salz, Pfeffer, natürlich Red Bull. Nein, das war nicht drin. Ja, fangen wir eigentlich mal an. Brauchen wir eine Zwiebel. Ja. Und die gehen was. Für die Köpfe Zwiebeln, Knoblauch schälen und fein hacken. Easy. Hoffentlich. Die Schale. Wasserzwiebeln schälen. So wie ich das gelernt habe, in der OS. Die hier schön hier so. Irgendwann später. Wurzeln. Wurzeln ist das, was man muss dullen, gell? Müssen der Rändel nicht höher heftig schneiden, sonst müssen wir heftig dullen. Viele fragen sich jetzt, Pedro, warum schneidest du mit einem fucking Brotmesser? Weil das ist das beste Messer ist zum Schneiden. Zwiebeln. Stell dir vor. Ja. Alle natürlich, ja. Zack, zack. Gut. Wo ist mein Knoblauch? Hier. Ich habe nicht gezeigt. Hier, Knoblauch. Knoblauch. Gescheitere Videos machen, News der Woche. Nein, wir müssen kochen. Rau. Ich habe lieben. Nicht abonnieren. Gut. Ich werde die fein hacken, nicht die eigentlich gar fein hacken, aber es ist immer bisschen. Oh fuck, ey. Day of all day. Warte mal. Abonnieren nicht. Ich fahr nicht weiter. Ah. Fein ist das nicht. Das hier. So. Ja, wie viel brauche ich von denen? Ich weiß nicht. Halbe Bund. Das ist ja recht viel. Halbe Bund. Ja. Stiel brauche ich nicht. Ah. So. Stiel brauche ich nicht. Zack, zack. So geht das. Jetzt ist er fein hacken. Alter, der Geschmack, das ist so geil. Das ist so geil. Petersilie schneiden? Nein. Aber essen? Ja, gleich. Ich liebe Petersilie. Das ist so fein. Das ist so. Alle Kräuter, außer Basilikum. Das schmeckt einfach alles hier geil. Mit der Nase rein und. Riku, Roku, Roku, wer nicht schnupft, ist ein Double. Friss, friss. Ich hoffe, dass das einfach fein ist. Klein geschnitten, fein. Die übrige drehen. Boah, geil. Ah, ein bisschen mehr kann das schon noch. Eine Ewigkeit später. So. Über das. Also sie benutzt die Gewürztrick. Einmal die Teelöffel Paprikapulver. Und hier Zweifel, das ist noch hier cool. Jetzt aber, glaube ich, noch mit dem Salz ein bisschen sparen. Einmal mit dem. Also, ein halber Teelöffel Kreuzkümmel. Ich habe keine Ahnung, wie viel Kreuzkümmel hier drin ist. Weil, was ich gekauft habe, ist aber mit gemahlen. Und hier mit ein paar gemahlen. Das langt. Ich kenne Kreuzkümmel sagen, was anderes von Kümmel. Ich habe nur Kümmel gefunden, ist mit dem Migros. Ah ja, man kocht das, was man hat. Nachher, Zwiebeln drin, Knoblauchzehen drin, halbe Petersilie drin, das Pfeffer. Ja. Sehr schön. Pfeffer. Ich tue jetzt ein bisschen Kurkuma drin, weil Kurkuma einfach geil ist. Und mache das einen halben Teelöffel. Oh, halben. Ah ja. Ja. Jetzt Salz, auch nicht zu viel, weil einfach da in dem Zeifelding schon ein Salz drin ist, ein bisschen Salz drin ist. Jetzt tun wir das hier rein drin. Jetzt ist Wasser. Wasser drin. Auf. Zack. Oh fuck. Nein. Öl. Jetzt über das fucking mischen. Ja, dann machen wir das. Dann machen wir das. Ich habe jetzt das Gefühl, alles ist zu fett geschnitten. Das ist feiner Salo. Feiner Salo. Aber fuck drauf, ey. Das ist geil. Das schmeckt jetzt schon geil, ey. Aber dass da kein Ei oder so reinkommt. Zusammenhalten. Ich weiß nicht, wie viel Fettanteil der Rinderhack hat. Weil wenn der Rinderhack so viel Fettanteil hat, sind sie selber klar. Sonst natürlich ich dann noch Ei reinfetzen, wenn ich das macht, was ich will. Der Rezept ist sicher verlinkt in der Beschreibung. Za'atar. Ich will Köftespieß. Heval, gib mir einfach nur einen Köftespieß. So. Ich mach mal so einen Spieß. Ich glaube, da braucht man Metallspieß. Ja. Fuck drauf. Jetzt mache ich eine Fleischrolle draus. Gott, Fleischrolle heißt das so. Fuck my life, ey. Hey! Fleischrolle. So. Also, wenn das nicht gut kommt, hätte das. Aber das ist meine erste. Köftespieß. Okay. Hey, also. Ich weiß noch, wenn ihr mich anstellen wollt, zum Köfte machen. Ich bin dabei. Auch von die, die das wirklich kennen, sind nicht angewidert. Gut, jetzt kommt der letzte. Die letzte Fuhre. Ist zwiebelig. Also das Fleisch nicht mehr alles, ja, aber was noch bleibt, bleibt halt noch sowas, oder? Fleisch, so ein Holzpunkt. Jetzt nachhaltig hier. So. Jetzt habe ich noch ein bisschen Aroma, dass es hat. So, jetzt frage dir auch, Pedro, was gibt's eigentlich für Beilagen? Ja, mein Freund. So, ey, das leg das mal. Herrlich wie's. So. Pommes frites. Oh, natürlich Pommes frites, ey. Also man kann's, ey, also ich kann mir so gut vorstellen, dass mit der Pizza sehr fein ist. Die sind überall Augen oder die Wurzeln sind so ein zu grusig. So. Über auf schön, alle schön. Und dass es grusig ist. Mann. Nee, was hast du? Schön da in den Kommentaren. Das wie Jamie Oliver machen. Das ist so Anekdoten erzählen. Also ich bin auf die Idee gekommen, Köftespieß zu machen, wenn ich das Video von Zatar gesehen habe und er hat einfach richtig Bock, weißt Köftespieß. Zu machen. Und dann bin ich einfach ins Internet gegangen, zu meinem besten Kollegen, ins Internet, und er hat mir gesagt, ja, ich habe hier ein cooles Köfterezept, mach's doch einmal. Geh doch das nachher den Zatar schicken, er wird nachher eine höhere Freude haben. Dann habe ich gedacht, ja, dann machen wir doch das. Aber komisch. Machen wir doch das. Und nehmen wir das für YouTube auf, nachher, dass der Zatar selber schaut. Ja, und so habe ich Hulk kennengelernt. What the fuck? Stop it. Get some help. Oh, endlich eine Wallo. Sweet Potato Fries machen. Aber nicht im schönen Migros zu Nachtisch. Es keine Sweet Potatoes gehabt. Und ja, ich bin zu blöd gewesen, um dies zu finden. Aber ich habe sie leider nicht gefunden. Dann machen wir normale Pommes frites. Etwas fancy wollen machen, aber kann ich nicht mehr alles. Kann ich nicht mehr alles. Aha. So, ich habe mir hier einen Pommes frites Maker geholt, weil mir das ja rumsteht und ich keine Lust habe, tanzbüsig Hauptflatsch nieder. So, ich hoffe, das langt, sonst machen wir mehr. Ich werde jetzt alles bewegen, weil das fuck my life, das ist. Ich liebe Pommes frites, ich liebe Pommes frites. Nebstens ist es schon frittiert, aber wenn ich keine Frittiermaschine frittieren, meine Fritteuse, oder keine, darum machen wir die im Backofen. Jetzt tun wir den Backofen auf 200 Grad, endlich 180, auch die auf 200 Grad vorheizen. Wenn sie knusprig sind, die wir die runter den Backofen auf 180 Grad. So, meine Pommes frites. Die wir jetzt aufs Backblech drauf. Nein, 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 nein. Zuerst die wir die in die Schale drin ein bisschen mischen und das würzen können. Einige tun die Pommes frites kochen. So geht es schneller. Also kochen, zuerst kochen. Aber hier ein Shot. Dieses Bierglas. Und da tun wir jetzt einen Shot Pflanzenöl drin. Weil es mehr braucht es ja eigentlich gar nicht. Ich würde sogar behaupten, es braucht noch, das braucht es noch weniger eigentlich. So, jetzt ist ein Zweifel Gewürz drin, weil das Gewürz ist der Hammer. Ich hoffe, das euch, das gibt es im Migros und Coop. Also ich habe es jetzt im Coop gefunden, ich weiß nicht, ob es im Migros hat. Aber das Gewürz ist einfach der Hammer. Und jetzt kann es gibt euch mehrere. Provence gibt es auch noch. Oder es gibt euch Inferno. Schärfere Variante auch. Natürlich das Backblech drauf. Alle. Und die werde ich verteilen, dass sie schön nicht bei der so zusammen sind, sondern so. Sonst machen Schnitt schön durch. Jetzt ist es weniger, jetzt sind es zu wenig. Ja, 10 können noch drauf. Sie, wenn ihr hier seht, 10 Äpfel wäre noch gut. Machen wir eh grad schnell. Ein paar Sekunden später. Langt über die wieder in die Schale drin, weil die ist immer noch gewürzt. Also, ja, immer noch Öl drin. Jetzt Stero. Ja, bin ich, mach mir nicht alles weg. Da hat's immer noch Öl drin. Und die Stärke vom Apfel. So. Gut. Das Blech kommt jetzt, aber schon gesagt, für 180 Grad, 200 Grad, 20 Minuten in den Backofen und nachher Brie auf 180, dass euch innen noch durch wird. Und jetzt kommt die Pommes frites in den Backofen. Mittlere Schiene steht. Und Rein. Ich mache jetzt zu meinem Ding noch Pita dazu. Ich mache jetzt das einhändig. In der Hand. Machen wir jetzt eine. Weil als Familienmitglieder haben jetzt keine. Ich nehme jetzt eine mal lieber, wie das schmeckt. So, das müssen wir jetzt zuerst ansetzen. Ja. Ah, nicht zu viel, weißt du, damit ich sparen. Nachher das so befeuchtet ein bisschen. Nachher das in einen Toaster rein. Reindrücken und die warten. Nicht lang. Du, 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 du. Yay! Tasse. Und jetzt in den Ofen. Let's go. Bitte müssen wir schneiden. Nehmen wir mein Lieblingswasser. Hi. Ah. Oh. No. Fuck my life. Ja, jetzt so. Es ist sehr, sehr heiß. Ha, so. So, geht. Jetzt sind wir zum Teil der Review. Let's go. Köftespieß. Das sieht geil aus. Und wir reden. Das sieht geil aus. Köftespieß. Geil. Und so bring. Das war Ich doch. trink kein Lehm. Deine Bitch. Das soll bei mir. Probieren wir das Shit bevor es kalt kommt. Ich hasse kalt Essen. Wir. Weil wir so heiß sind. Also rein. Neue Sneaker. Gut, aber jetzt, mich interessiert der Köftespieß. Jetzt schon wieder. Keine Ahnung, wie man das isst. Ich brauch keine Rolex-Uhr. Bei Rolex-Uhren am keinen Drip. Guck auf die Uhr. Ich hab da keine Uhr. Du kleiner Ja, Gib uns nur einfach einen Köftespieß. Yeah, nur ein Köftespieß. Köftespieß. Nur ein sollte mir auf dem Ring kochen. Das schmeckt geil. Und ein Eiran. Soße fällt auch dazu. Alter, das war einfach nur ein Handy. Ja, nicht so gar Joghurtsoße. Ein bisschen Ketchup drauf. Ein Pita rein, das schmeckt das gut. Wenn ihr mehr von diesen Videos wollt sehen, dann tut doch einfach Like drücken und abonnieren und nicht die Glocke vergessen. Und wir hoffen, dass ihr uns wieder seht beim Kochen, gehen wir in kocht. Jetzt sind Sante aber. Ein guter.